Soda, grüß dich. WWE, World Wrestling Federation oder auch World Wrestling Entertainment. Ich werde dieses Video wieder in Blöcke aufteilen und im nächsten Abschnitt zeige ich dir circa 30 Sekunden lang, welche Wrestling-Spiele ich zu Hause habe und mit was wir als erstes beginnen. Der erste Abschnitt oder das erste, mit was wir anfangen, ist 6 Episoden lang, ist fertig hochgeladen, fertig Thumbnails erstellt und ich werde das jetzt einfach einmal sagen. Wie du siehst, aus den Spielen WWE SmackDown vs. Raw 2009, 2010 und 2011, die Road to WrestleManias, die es da gibt, sind der einigen. Gell? Sie sind nicht lange, ja ungefähr 4 bis 5 Stunden. Wenn du Gas gibst oder auf leicht spielst, bist du vielleicht in 3 Stunden fertig. Krieg der Brands habe ich schon mal gespielt. Vielleicht wird es auch noch mal sagen, bei Interesse eurerseits. Ja, Ronny, ich höre dich aus den weiten Erfurts nach Österreich in die Steiermark. In Edge werden wir natürlich auch zeigen. Um, also heuer wieder zurückkommen zum Royal Rumble, wie wir gesehen haben. Und ich werde sämtliche Videos, die mir am Herzen liegen, beziehungsweise die für mich interessant sind, euch zu zeigen, werde ich natürlich dieses Mal in der Videobeschreibung verlinken. Anfang der 90er bin ich mit der WWE oder damals WWF in Berührung gekommen. Da eingeblendet 2 Zeitschriften, die es früher noch gegeben hat. Ich weiß nicht, gibt es die heute überhaupt noch in Zeiten von Internet und dem ganzen Blödsinn. Und für mich persönlich hat die WWF erst so richtig an Bedeutung gewonnen im Jahre 1990. Da war ich 9 Jahre alt. Beim Debüt eines einzigen Mannes. Das erste legendäre Sargmatch gegen Yokozuna zum Beispiel. Dann die Dauerschlacht, die Dauerfehde mit Mankind im lebendig begraben Match und im Heizungskeller Match. Und im Jahre 1999 Hell in a Cell ist für mich bis heute eines der wohl spektakulärsten Matches, die es für mich persönlich gesehen subjektiv geben hat. Mick Foley, der Mann hinter Mankind, hat auf der DVD in einem Interview äh, erzählt, dass ihm nicht der erste Fall vom Käfig auf den Tisch außer Gefecht gesetzt hat, nämlich der zweite war es, wo sich durch den Fall durch den Käfig auf den Ring der Stuhl auf Höhe seines Kopfes befand und ihm dann beim Aufprall einen Zahn ausschlug. Da dies Video ein zweiteiliges Video wird, werde ich ein bisschen mehr im zweiten Teil beleuchten. In diesem Teil geht es jetzt eigentlich um andere Dinge. Und zwar, du hast am Anfang gesehen vom Video, welche Spiele ich besitze.
Und ich habe da jetzt eingeblendet die verschiedenen Ähren oder Äras, die es gegeben hat. 1993 bis 2008 war für mich eigentlich, oder sagen wir von 1980 weg bis 2008, das waren so die Jahre, die für mich am relevantesten waren in der WWE. Das Hell in a Cell Match hat bereits in der für mich jetzt gesehen besten Ära der WWE stattgefunden. Das war die Attitude Era. Und es gab in der Attitude Era mitunter einen Charakter, der für mich persönlich ein bisschen herausgestochen hat. Stone Cold Steve Austin. Und wie es der pure Zufall im Leben manches Mal so will, habe ich durch puren Zufall das Spiel WWE 13 gefunden in der Stone Cold Steve Austin Edition. Blende ich da ein. Und was natürlich für mich persönlich jetzt gesehen eine relativ positive Beigabe war, war eine Autogrammkarte und die Möglichkeit, in die Attitude Era einzutauchen. Und somit sind wir auch bei einem Hauptthema des Videos, was ich dann auf meinen Kanal übertragen werde. Wie das genau ausschauen wird, kann ich dir jetzt noch nicht sagen. Was ich dir aber zeigen kann, ist, wie du es auf meinem Kanal finden wirst. Und so wird das Ganze dann in Playlist-Form ausschauen. Sämtliche WWE-Videos werden ihre eigene Sparte bekommen, die eigene Playlist. Wenn du dann interessiert bist, brauchst du nur ein Stück scrollen. Dort wirst du alles finden, was wichtig ist. Dieses Video wird aber Zweiteiler werden. Der zweite Teil wird aber noch ein bisschen auf sich warten lassen, weil ich dazu ein bisschen mehr recherchieren muss, will und vor allem, das Video ist jetzt noch ungeskriptet und beim zweiten Video ist aber das Problem, dass ich mir erst das Skript schreiben muss und ich das eigentlich noch nie gemacht habe. So, jetzt nach knapp, ja, ich sage mal 5 bis 6 Stunden Produktionszeit werde ich dieses Video mal abschließen. Du wirst im Anschluss noch zwei kleine Einblendungen sehen, die einfach jetzt einmal sagen, wie es weitergeht, was kommt und was später kommt. Ich muss aus privaten und gesundheitlichen Gründen ein bisschen was in den Sommer verschieben, was mir sehr leid tut, aber ich hetz mich nicht mehr. Ich setze mich nicht mehr unter Druck. Ich will noch ein bisschen länger meinen Spaß haben an der ganzen Geschichte da und dementsprechend einige Entscheidungen. Gut, ich wünsche euch dabei was, schönes Wochenende und bis zum nächsten Mal dann. Baba!